wir starten mit dem Finta-Cypher. Dann schon der Finta-Cypher. Und wir haben Person One, unsere, da vor dem Mic, actually, und im Livestream innen. Ich weiss wirklich nicht, wo alle Menschen jetzt gerade verteilt sind, im Stream oder im Radio oder sogar draussen im Studio. Wir haben ein paar Leute, die noch vorbeikommen sind, um zu supporten. Mega cute. Hey, Lotaline, are you ready? Wie fühlst du dich so? Ein bisschen nervös, aber es geht. Es fühlt sich vertraut an. Es fühlt sich vertraut an, mega schön. Sehr gut. Du bist ja letztes Jahr schon am Cypher und du bist schon mal bei mir da im Interview gewesen, genau. In dem Studio. Du bist von Zürich da hergereist, wahrscheinlich mit deinem Velo, so wie ich dich kenne. Heute ausnahmsweise nicht. Heute ausnahmsweise ah, ja, nicht. Und heute kaputt. Ausnahmsweise auch ohne KTZ deine Crew. Genau. Heute nur du, Lotaline. Lotaline, genau. Der Moment gehört dir. Let's fucking go. Danke. Sind wir ready? Ja, vielleicht kannst du auch sagen, wegen dem Sound, wenn du Leute brauchst oder so. Okay, ich kann auch dann nochmal anfangen. Ist gut, kann ich sagen. Du stellst auch noch ein bisschen um. Also, wir gehen cozy rein. Oh mein Gott. Sorry, cozy gehen wir rein. Sich verlieben in einer Nacht. Gedanken laut auf dem Hochhausdach. Halt dein Herz immer warm, deine Friends in deinem Arm, unsere Gefühle immer ein bisschen Melodram. Sich verlieben in einer Nacht, Gedanken laut auf dem Hochhausdach. Halt dein Herz immer warm, deine Friends in deinem Arm, unsere Gefühle immer ein bisschen Melodram. Hab lange an mir zweifelt, ob ich genug bin und genug bekommen vom nicht genug sein. Im Gedankenkarussell schon zu viele Runden gemacht. Sensibel sein ist meine Superkraft. Bleib immer wach, denke nach, bis ich einschlafe. 100 Mal ist mir schon die Decke über dem Kopf eingekracht. Aber das ist okay, es ist okay. Auch im Regen pflücke ich Blumen, es ist okay. Sich verlieben in einer Nacht. Gedanken laut auf dem Hochhausdach. Halt dein Herz immer warm, deine Friends in deinem Arm, unsere Gefühle immer ein bisschen Melodram. Gedanken überschlönen sich, manchmal ist mein Leben zu schnell. Versteh mich nicht falsch, bin nie allein auf dieser Welt. Habe meine Friends, habe meine Fam, habe eigene Kämpfe, die ich austrage. An jedem Ecke von der City jemand, der sich auskennt. Jede Perspektive definiert durch seine eigene Geschichte. Jeder interpretiert, was auf dem Herzen liegt. Kunst ist Therapie, Politik, ein Weg ohne Ziel. Kunst redet für sich. Brechen aus dem Muster aus, hacke Geduld. Nein und Gas, es kommt immer alles retour. Zieh dich zu mir an, drück dich fest, fühl dich umarmt. Breche zusammen aus dem Hamsterrad. Das Leben ist kein Sprint, es ist ein Marathon. Weil nur der lange Weg ist der, der sich lohnt. Alles bricht zusammen wie bei Jenga. Trag das Gefühl mit mir rum, das nicht weggeht. Sich verlieben in einer Nacht. Gedanken laut auf dem Hochhausdach. Halt dein Herz immer warm, deine Friends in deinem Arm. Unsere Gefühle immer ein bisschen Melodram. Sich verlieben in einer Nacht. Gedanken laut auf dem Hochhausdach. Halt dein Herz immer warm, deine Friends in deinem Arm. Unsere Gefühle immer ein bisschen Melodram. Lotaline! Oh mein Gott! Shit! This touched my heart! Ich schwöre, ich bin gerade noch voll im Film. Wow! Danke vielmals. Also, ich möchte nicht sagen, dass es unerwartet war, dass du uns etwas mega Geiles lieferst, aber ich bin gleich schockiert. Sweet. Bist du ready für deinen zweiten Part? Genau, ja. Sorry, heute ist wirklich wie das Wetter. Es ist alles ein bisschen deep, aber auch der nächste Song. Ja, das ist super. Ganz das ist super. Super. Vor allem ist ein mega Kontrast zum Rest, den wir glaube werden hören. Das genau, ist perfekt. Ja. Es ist auch gut, wenn es ein bisschen Anfang ist. Also kann sich reinfühlen. Second Part auch deep. Genau, ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Part 2, Lotaline. Mit der Lautstärke. Ja, voll ist gut. Denke zurück an die Zeiten, wo wir zusammen geträumt haben, mit dem Herz gelebt für eine neue Welt. Haben die Nacht geliebt, ineinander einquartiert, die Namen in den Sternen eingraviert. Es ist so viel passiert, Leute sind gekommen, Leute sind gegangen, aber wir sind geblieben, haben die Connection verstanden, psychisch verwundet, haben wieder zurückgefunden, verloren über die Zeit, aber auch das überwunden. Ich rede für dich, wenn du nicht mehr reden magst. Pass auf dich auf, wenn du es selber nicht mehr kannst. Hör dir zu, wenn es dir schlechter geht. Bleibe bei dir, wenn du Fehler machst. Komm, wir hauen ab in eine andere Stadt, wo die Sonne einen anderen Schatten schlägt, wo die Anonymität den grössten Wert für die Realität einnimmt. Komm, wir hauen ab. Komm, wir hauen ab. Komm, wir hauen ab. Komm, wir hauen ab. Komm, wir hauen ab.
was für 9 to 5, das ist 8 bis 6. Ich will weg, du und ich will nur das in Schacht. Stellen wir auf Null und wir basteln die Welt. Genau so wie wir es wollen. Dreh mich hin und der Kreis wird kleiner. Eingang, der Rasti wieder raus, vergib mir. Es ist alles zu viel, ich weiss nicht mehr weiter. Und alle geben Tipps, doch das Live checkt niemand. Es ist laut im Club, ich kann nicht nachdenken. Chaos in meinem Kopf, ich muss mich ablenken. Probiert mich nicht mitziehen, ich will abhängen. Will da raus, doch draussen ist kalt. Es ist laut im Club, ich kann nicht nachdenken. Chaos in meinem Kopf, ich muss mich ablenken. Probiert mich nicht mitziehen, ich will abhängen. Will da raus, doch draussen ist kalt. Lotalin, zusammen mit KTZ. Shoutout und Besos. Lotalin, Part 2, yes! Woo! Oh shit, gehst du nicht raus? Ja. Yes! Wow, das war so gut. Danke dir viel mal. Oh mein Gott, Lotalin von Zürich. Ja. Person, die von Cypher zu Cypher gumpt und mit der Crew KTZ zwischendurch mal einen Song raushaut. Genau. Hey, danke vielmals, Radio Dreifach. Danke fürs Ermöglichen, fürs Organisieren. Es war wirklich letztes Jahr das erste Mal, jetzt das zweite Mal. Ich freue mich, danke. Ich hoffe, es gibt das dritte Mal. Yes! Yeah. Yeah. Yes, please! Wow! Kannst du schon den Film von Cypher? Oh mein Gott! Was ein Start! Was ein Start! Wie geht's dir? Mir? Mhm. Boah, ich bin hyped. Ich habe gerade noch ein bisschen Gänsehaut. Kumaria, der Dexe! Bri hat auch Gänsehaut, glaube ich. Airhornhaut. Oh mein Gott, vielleicht gibt es nachher noch ein bisschen mehr Airhornhaut beim Part von Lula Nui. Ich habe gehört, es gibt einen Freestyle. Ja. Ja. Oh wow. Shit! Damn! Ja. Lula Nui macht einen Freestyle. Hat es geheissen. Oh mein Gott. Aber das, wir machen eine kleine Pause, dass wir uns alle da ready machen können. Vor allem Lula Nui muss ready sein, für nachher da einen zu droppen. Shout out an Lusa Kumari! DJ Kumari an den Decks! Oh mein Gott! Kannst du schon den Film von Cypher? Wir kommen zu der zweiten Person, die heute so mutig, so cool, so swag ist, wo ein Part spittet, beziehungsweise freestylt. Und zwar Lula Nui ist da. Hallo! Oh mein Gott! Oh mein Gott! First, der erste Cypher von dir, oder? Yes! Amazing! Und direkt ein Freestyle. So hey, geil! Ja, ich habe nichts vorbereitet. Ich war so, ja, mach mal! So geil! Ja, wir sind gespannt. Bist du ready? Ja. Ich fühle mich wohl. Perfekt. Dann gehen wir rein. Das ist Lula Nui. Du und ich fahren zusammen auf dem Schiff und ich treffe dich auf eine andere Art. Ja, ich sehe dich und ich fühle dich, weil ich mich spüre, als du kannst hören. In meiner Stimme ist so viel mehr drin, als immer gesagt wird. Weil wenn ich schrei, dann schreibst du wieder irgendetwas auf. Aber nein, hör jetzt auf, ich kann nicht mehr. Ist jetzt genug. Ich steh da und lass dich gehen, weil ich die Schnauze voll habe von dem Dreckscheiß, wo du sagst, wenn du mir wieder das Bein vor die Füße leihst, weil du gemeint hast, du hast ja nur gut gemeint. Was läuft mit dir? Hast du schon mal Empathie gespürt? Oder überhaupt gehört, was es vielleicht jemand spürt, wenn du sagst, so wie du es meinst, ist es nicht gemeint? Jedes Mal, wenn du wieder so titelst und wieder überlegst und denkst und gehst in das Loch, das immer tiefer bohrt.
Jedes Mal, wenn ich dich wieder auf dem Weg treffe, erinnere ich mich an die Geschichten, die in mir drinnen kreisen. Gedanken verankert, Muster, die mich plagen, wie Kruste, die zu Narben wird. Und ich sehe dich im Spiegel dort, erinnere mich, wo du klein warst, was du gesagt hast und wie du es gemeint hast. Das ist jetzt schon recht oft gekommen, aber so mein ich's. Ja. Gute Nacht. Schön! Amazing performance. Wow! Danke dir! Danke dir! Das war Lula Nui. Merci! Peace, oh mein Gott, etwas wirklich sehr refreshing. Danke. Danke euch. Goddamn. Und wir kommen jetzt schon zu der dritten Person, die uns heute eine Kostprobe von ihrer Stimme gibt. Und zwar ist Alicia auf der anderen Seite von unserem Studio. Vor dem Mic. Hi Alicia. Are you ready? Ready geboren. Der erste Cypher von der Alicia. Woo! We hyped. Gehen wir rein? Tauchen wir rein, ja. Perfekt. Ich darf machen, was ich will, ob sie will oder nicht, ich bekomme sie in mein Bett. Ich bin ein Mann, ich darf machen, was ich will. So ein Wort namens Nein, ja, das kenne ich nicht. Boy, du bist crazy, lass mich lassen. Ich frage mich, wie es ist, ein Mann zu sein. Bekomme ich dann etwa 20% mehr Lohn und bin immer betroffen vom Wort Hurensohn. Ja, es ist so geile Frau zu sein, es ist so geile Frau zu sein. Bis ein Typ sagt, deine Füße sind schön, verkauf sie. Ja, es ist so geile Frau zu sein, es ist so geile Frau zu sein. Bis deine Meinung sagst und es heisst, halt schnell sie, ey, wenn du sie nur Kacki kommt und rumbellt so wie ein Hund. Dann hab einfach mal deine Fresse. Wir sind Frauen, wie sei hassig, hassig sie. Hassig bleiben, jeder gesetzt und Land vertrieben. Stell dir vor, ich kann es gründlich bleiben. Trotzdem nicht in sein Auto steigen. Bin mal steigen, bekomme einen Stief. Wer packen wir uns, sonst bekommst du Norwegen. Ich bin kein Menschenhasser, ich bin kein Männerhasser. Ich bin Hasser von Menschen, die nicht hassen wollen. Will ich hassle jede Stunde, jeden Tag, jedes Jahr. Motherfucker, look, wo ich jetzt stehe. Ich alle da, bin ich am zerstören. Bis ihr verzweifelt rufen, ich soll doch aufhören. Ihr Männer mich alle hören. Brett, Brett, wer ist die Göre? QV on this track. Atme ein, atme aus, ja, ich komme nicht mehr draus. Säckle zu meinem Haus und ich komme aus dem Schnuff. Atme ein, atme aus, ja, ich komme nicht mehr draus. Verschluck mich an meinem Snus und ich schicke dir einen Kuss. Ich nehme es für einen Tech-Portal, du kommst aber für einen Mann vom Tal. Boah, schon wieder Bio-Lektion, du mein Augen, Desinfektionsmittel. Dein Style ist Mittel, du bist krass mit deinem Atemskittel. Das ist krass, du findest auch Freds, das Name wird nur gehört in meinen Raps. Die Nacht verkürzt, der Tag länger, der Hit von mir, der ist ein Banger. Banger, Banger, deine Mutter ist Wenger, sag grad Bass. Sorry, du Spaß, ich schreibe Gedicht wie der Emmanuel Kant. Nachher mache ich mich dicht, ich bin an der Kant. Mit Rücken an der Wand und Hand an meinem S-C-H-W-A-N-Z. Du Wichser, hast nicht mal E-F-Z. Beim Bettle bist wie nach dem Staffellauf, voll am Zittern und voll aus dem Schnauf. Und ich sehe in deinem Google-Verlauf deine Rhymes sind von «Was reimt sich auf?» QV on this track, bitch. Aber natürlich wirst du verlieren. Du bist ein Cash-Schild, trotzdem fetzt ich dich an die Türe. Brett, wer ist die Göre? Die typische Frauenrolle ist nicht mein Look, aber wenn ich am Rhymen bin, let her cook. Voll am Kochen, die Lines am Rühren. Es sind keine Zwiebeln drinnen, trotzdem bist du am Brüllen. Du meinst, dass Frauen nicht rappen können, du weißt, dass sie dich leben müssen. Das Leben, auch deine Backen tut weh, du kannst zusammenraten, wo du mich willst. Es ist klar, du siehst mit den Charts, das Leder ins Gesicht, du siehst nur noch schwarz. Ich würde schon gerne alle Menschen lieben, bist ein Sexist und nachher verbiegen. Verbiegen, denen Tonnen krümmen. Dich weiter zu dissen muss ich nicht mehr. Ich muss aufhören, sonst wird es grusig. Find das Cypher, danke. Du Shit! Alicia! Ich oh my god! Gänsehaut all over my body! Same! What the hell? Shit! Alicia mit ihrem ersten Cypher-Auftritt! Kannst du schon den Film von Cypher? Und hoffentlich mehr, die noch kommen. Danke dir vielmals. Also, actually, es kommt noch mehr.
später von dir. Ja. Hat es geheißen, oh mein Gott. Es ist sich gewünscht worden. Es ist sich sehr fest gewünscht worden, ja. Also, wir machen Musikpause und später mehr von der Alicia. Kleiner Talk. Hey! Slay, Alicia. Ich muss nicht was sagen. Merci. Kuss. Oh, es gibt keinen Shoutout, Milou. Slay! Wir gehen die Musik verarbeitet, was gerade passiert ist. Das ist Alicia. Slay! Und am dritten Mikrofon, am Cypher-Mikrofon, ist Alicia wieder. Uh-huh. Hello, you're back. So schön. Finta Cypher 2024. Kannst du den Finta Cypher? Hey, ich wollte jetzt unbedingt deinen zweiten Part hören. Ich werde jetzt sofort aufhören reden und dich reden lassen. Ja, voll. Es ist kein Part, es ist kein zweiter Part, es ist auch ein zweiter. Ein anderer. Ein anderer, ja. Super. Finde ich super. Wir sind bereit. Ja, ich auch. Bist du bereit? Ready. Ich ready. Hoffe, du draussen bist auch bereit. Let's go. Ich hocke an meinem Pult, müsste eigentlich leer, aber nein, du lieber ein paar Lines umkehren. Ich such zwei Satz des Pythagoras, bin einem Bauer, sag, was ist das? Nein, Spass, hab nicht Matti einen Fünfer, muss nicht lernen, ich bin kein kleiner Hüchler. Wenn ich zu viel kiff, sagt mir der Marley, heuer. Ich glaub, ich bekomme Paranoia, snacken ein paar Pistazien. Pass mal den Joint, ich will drahtziehen. Sippe am Cola Zero. Wirklich, Cola, du bist mein Hero. Hast vielleicht zwei Handys, aber nicht zwei Hoes. Schäm dich. Nein, Spass, Love geht raus. Drop einen neuen Track, ich würde auch reinlassen. Ich bin Team Ogboy Blau. Er ist der King, du weißt es auch. Bin nicht der Ogboy, aber fang mit OCB an, wenn ich roll mit 5. Cheester Zahl, mit 5 Cheester Zahl. Du bist ein kleiner Troll. Deine Eltern finden mich toll. Es ist wie ein Soll, ja. Ja, es ist wie ein Soll. Ich hock an meinem Pult, müsste eigentlich leer, aber nein, du lieber ein paar Lines umkehren. Ich such zwei Satz des Pythagoras, bin ein am Bauen, sag, was ist das? Nein, Spass, hab nicht Matti einen Fünfer, muss nicht lernen, ich bin kein kleiner Hüchler. Wenn ich zu viel kiff, sag mir der Marley, heuja. Ich glaub, ich bekomme Paranoia, snacken ein paar Pistazien. Pass mal den Joint, ich will drahtziehen. Bin in Italien, sag grazie. Party ist lame, lass heizie. Heizie, sag heizige. Gisch keine aus, ja, bist ein Geizige. Schalter aus, deine Heizige. Und du bekommst kalt, du dumme Wichser. Machst Frauen an, so wie ein Schwitzer. Überfahr dich, löse aus den Blitzer. Meine Freunde nennen mich auch den Flitzer. Ich weiss, der Rap tönt wie vom net Typ, aber pretty girl, so schlönt dich. Rip. Wasser mit Zitronen, Sip mit der leeren Flasche, Bottle Flip. Ich bin zwar neu in der Szene, aber das Rapperblut liegt mir in den Venen. Kannst mir deine Beats auslehnen? Ich mach einen Hit, ja, das siehst du. Auf Lock schau ich ein TikTok, auf Lock schläg ich dich mal nack. Auf Lock brech ich dir den Cock, auf Lock schläg ich dich in Schock. Was für Schocks läuft mit meinen Gazellen? So viel Cash kannst du nicht mal zählen. Schleder ins Gesicht, dir fehlen ein paar Hirnzellen. Du bist kein Hund, hör auf so bellen. Ja! Oh mein Gott, danke dir vielmals für deinen zweiten Part. Danke, ich war sehr fest, du bist da. Oh mein Gott, danke! Oh mein Gott, Priya, are you ready? Hey, fühlst du dich fresh? Das Ding ist so, ihr müsst wissen, ich habe jetzt alles sehr spontan gemacht. Mm-hmm. Also ich habe sogar meine Notiz auf Teams. Shout out, yeah. und es sind so, ein paar Texte sind schon so ein bisschen älter und ein paar Texte habe ich heute noch im Bus geschrieben, nach dem Arbeiten. Drum, und ich habe es noch nie geübt. Ich mache jetzt einfach mal auf. Das ist der Vibe. Einfach drauf los, weißt du? Das ist der Vibe. Ah, und ich glaube, ich mache zwei Songs. Ich glaube, ich mache beide hintereinander. Perfekt. Ja, voll. Anja an den Decks. Yeah. Komm, der ist ein bisschen deep. So halt Notizensachen, die man so am Abend um 3 schreibt oder so. Yeah.
stopfst mich voll mit deinen kleinen Sorgen. Spuck es raus, aber gleich fühle ich mich verloren. Du deine Zeit am Vergehen, du am Schwören. Gibt nichts anderes mehr als dies. Brechen zu brechen, meine Bindung zu dir. Du hast Löcher sieb gefallen, probier mich zu ändern, aber ich kann dir nicht mehr gefallen. Deine Worte sind ein riesig grosser Fallen, aber ich bin in meiner eigenen Zunge gefangen. Gib mir selber die Schuld, gleich schenke ich dir noch das Lächeln. Leben, Leben, innen schaffen, Leben, Leben, Zeit verfassen, Leben, Leben, aufessen, Leben, Leben, nie vergessen. Leben, los sein, Leben vorbei, Leben so weit. Mein Kopf ist laut, yeah. Doch du findest es zu riesig, es kommt nicht raus, Leben in Verzweiflung. Mache zu, mache weiter zu, bis es nicht mehr geht. Lass mich einfach bitte in Ruhe. Das Leben wiederholt sich, wie jeden kalten Winter. Es wird hell, warte auf den Knall, wie bei jedem Gewitter. Gedanken strömen so lang, weil ich die Wörter nicht fassen kann. Bist wie der Sommer 22 am Überlaufen. Bei jedem Schritt führen, machst du einen Schritt zurück. Deine Worte sind zu heiß, meine Gedanken zerfallen zu Schutt. Fühl mich wie ein Stück Schwimmholz auf dem Meer. Machst mir keine Angst mehr, weil ich es schon lange gesehen. Ich hab dich gesehen. Unsere Beziehung ist so tief wie das kalte Meer. Meine Augen so feucht wie der Sand am See. Yeah, wie der Sand am See. Und nochmal. Im Garten blüht rosa-rote Rosen. Sandkist von der lieben gelben Sonne. Mama und Papa haben etwas gefunden in Italien. Leben mit Frieden, trotz kleiner Rente. Vergessen manchmal, dass wir das erste Mal auf der Welt sind und nicht immer alles perfekt gelaufen ist. Brüllen hinter Türen versteckt auf dem Balkon, dass die kleine Pia ja nichts mit überkommt. Mama und Papa sagen, sie sind stolz auf mich, aber gib es nicht zu, hab mich nicht immer im Griff. Versuch es immer allen zurecht zu machen. Würde am liebsten aufbrechen, irgendwo her, weit weg von mir selber. Tut mir leid, dass ich mich als Kind geschämt habe, sagen, dass Mama Büros putzt und Papa Zeitung gedruckt. Aufgewachsen in einem Block voller Lebensfreude und Frust. Doch in vielen spürst du Druck, yeah. Druck, dass ich das Leben besser überlebe als ihr. Überleben ist ein Sagen und ich sage mir, wir sind gleich alle best. Blessed wegen Stress, damit man Sorgen vergisst und den Kopf nicht presst. Yeah. Shout out an Stress. Yeah, das war jetzt ein Deep. Oh, mega schön. Yeah. Mega schön. Shout out, Kumari. Danke dir. Ja, ich habe noch einen. Der ist so fast und ich bin etwas verkältet. Ich muss schauen, ob ich den handeln kann. Er heisst SBB, was auch heisst Schade, bitte bleib. Oh! voll. Und auch Shoutout an Landjägerinnen. Landjägerinnen ist ein trashy Rap-Duo aus Luzern. Und ein paar Texte sind auch noch von unseren Texten geklaut, weil ich bin nicht so ready gewesen für heute. Und ein paar Sachen habe ich noch einfach ein bisschen geschrieben heute. Darum, ja. Mal schauen, wie es wird. Ich bin ready. Ready? Yeah! Treffen uns auf der Piazza, essen zusammen ein Gelato. Schade, bitte bleib, du machst mich reich. Mit deiner Love wird die heavy von dem Weib. Por favor, nun camion vides. Du so tasty, wie süßes, du so juicy. Ich liebe es, gib mir mehr, gib mir mehr, gib mir mehr. Er ist mein Amor, Hanus und Favor. Was ich sag, ist wahr. Gib mir mehr, gib mir mehr, gib mir mehr, gib mir mehr. Fahren mit dem Treno Richtung Milano. Treffen uns auf der Piazza, essen zusammen ein Gelato. Schade, bitte bleib. Du machst mich reich, mit deiner Love wird die heavy von dem Weed. Mache nur mein Night Routine, wegen dir. Schade, nimm doch bitte Platz, ja, auf mein Gesicht. Aber du weißt, ich bin shy, Baby, wegen dir. Nimm doch Platz, wenn du willst, neben mir. Lass mich love fühlen, wie crushed eyes vor der Tankstelle. Ich würde lügen, wenn ich sage, dass du nicht mein Crush bist. Du, meine Vision, nothing impossible. Du, meine Mission, fühl mich wie Kim Possible, Kim Possible, fühl mich wie Kim Possible.
Danke, Performance 2 von Kumari. Oh mein Gott, das ist Finta-Cypher. Kennst du schon den Finta-Cypher? Letzte Performance? Ja, von der Kira. Kira Awari, dreifach Hip-Hop-Legend. Kira hat lange mit mir zusammen die Reimstunde Hip-Hop-Sendung vom Dreifach moderiert. Und macht jetzt finally ihren zweiten Cypher-Auftritt, weil letztes Jahr hast du ja auch schon eins gerappt. Ja, aber der zählt nicht. Hä, sicher zählt er. Ja, I guess. Ja, ist okay. Willst du nicht, dass er zählt? Doch. Kira, denk immer daran, wo du herkommst. Okay. Danke, Bro. Shit, das mal. An der Rücken ist stabile um. Rücken dabei. Damn. Hey, wir können übrigens den ganzen ganze Event live auf YouTube mitschauen und hören. Slay! Oder natürlich einfach live ins Studio kommen. Aber jetzt ist es ein bisschen zu knapp, weil Kira macht den Abschluss. Kira, bist du ready? Ja, lass mich noch mal kurz durchschnaufen. Okay. Okay, jetzt ist gut. Alright. Okay, jetzt kommt erstmal ein Intro, das ich halt noch nicht so drauf geschrieben habe, aber scheißegal. Ey, shoutout an Odin, shoutout an Anja, shoutout an Priya, um das alles beistellen. Ist legendary, Alter. Ist geil. Und shoutout an Rucke, mach mal Lärm! Okay, ich laber jetzt noch ein bisschen, bis es richtig losgeht. Okay, jetzt dann geht's los. Ich würde sagen, wir rappen das, oder? Yeah! Wir rappen das, also. Ja, okay. Kopfhörer rein zum Gedanken abstellen. Das Brot heimbringen zum Kleider online bestellen. Würde lieber sterben als den Fit repeaten. Für Gießen, Tränen, Tour nicht an meiner Seite. Das halbes Jahr ist es her und ich brülle mir noch um. Wer hätte gedacht, dass ich weg dir so verdumme? Ich sage, eure Enttäuschung ist die beste Medizin. Dass du jetzt jemand anderes liest, weicht wie Tilly Dean. Jeden Tag auf Wunsch, auf der Suche nach dir. Wird zum Glück nicht fündig, wie die Schmier bei mir. Ich habe jetzt echt keinen Bock mehr, du bist es echt nicht wert. Komm, lassen wir das Thema und gehen zurück. Du sagst, du hast geguckt, ja, let me see. Es gibt Wasser und Brot bei dir, wei. Du zeigst mir die Song, ich sag, die Beat ist geil. Der Rest ist mehr so, danke, nein. Ich sag, ich bin am Capen, doch ich bin Pfeife. Was willst du mir sagen, du hure dumme Pfeife? Du hast es riesen hoch und du denkst, du bist am Weissen. Komm mal wieder runter, Bro, schön am Boden bleiben. Ich erzähle Geschichten, als wär's Theater. Du bist unterhalten, ich bin mir einfach nur Theater. Wow, wow, hab deine Schnurren, niemand fragt, was du da erzählst. Finde ich ziemlich blöd. Deine Parolen sind besäufniserregend. Muss Flaschen holen, es ist nichts bewegend. Wer gern Mengen ist so dicht wie der Nebel. Damit ich tue nicht, damit du es nicht. Also können wir noch mal rewinden? Also, das hat mich gerade richtig auf. Ich habe so 5000 Mal verkackt. Und ich muss schnell Kopfhörer wechseln, weil da kommt meine eine Seite an. Hey, aber für das ist doch der Finta Cypher da, dass wir noch mal den Folge. Okay, Kira. Okay, du willst dich nochmal. Ja, es nervt einfach. Aber es kommt. Ja. Ja, von vorne, komm. Let's fucking go. Sorry, Leute, für den Rewind, aber ich nehme mir jetzt das Recht raus, Mann. Du hast es. Okay, okay, gut. Ja, das schaffen wir jetzt. Kopfhörer rein zum Gedanken abstellen. Das Brot heimbringen zum Kleider online bestellen. Würde lieber sterben als den Fit repeaten. Vergüsse Tränen, du nicht an meiner Seite. Selbst hier ist es her und ich brülle mir noch um. Wer hätte gedacht, dass ich weg dir so verdumme? Ich sage, eure Enttäuschung ist die beste Medizin. Dass du jemanden liebst, wirkt auf mich wie Tilly Dean. Jeden Tag auf Wunsch, auf der Suche nach dir. Wird zum Glück nicht fündig wie die Schmier bei mir. Ich habe jetzt echt keinen Bock mehr, du bist es echt nicht wert. Komm, lassen wir das Thema und gehen zurück. Du sagst, du hast geguckt, ja, let me see. Es gibt Wasser und Brot bei dir, wei. Du zeigst mir deinen Song, ich sag, der Beat ist geil. Der Rest ist mehr so, danke, nein. Am Cap, ich bin Veggie, doch ich bin nur da zum Beifen. Was willst du mir noch sagen, du hure dumme Pfeife? Du hast riesen hoch und du denkst, du bist am Reisen. Komm mal wieder runter, Bro, schön am Boden bleiben. Ich erzähle Geschichten, als wär's Theater. Bei mir ist Unterhaltung, du machst einfach nur Theater. Wow, hab deine Schnurren nicht mehr fragt, was du erzählst.
erzählst, finde ich ziemlich blöd. Deine Parolen sind besäufniserregend, muss Flaschen holen, es ist nichts bewegend. Wer gern Menge ist so dicht wie der Nebel, damit ich deine dumme Fresse nicht mehr muss ertragen. Ich weiss dich um jetzt und du fährst auf zu rennen. Du siehst deine Fälle nicht, ja, du bist ein Tränen. Verhaltest dich wie 12 und du hast als wärst 16. Digi, reiss dich zusammen, du bist fucking 22. Ach komm, du Lauch, ich nehm dich hops. Rapper in Tanktops sind meine biggest ops. Gleich sind deine Bläs auch, wenn ich um muss. Aber ich würde sie nicht daten, ich glaube, ich kotz. Ein paar Menschen finden sich leider echt nicht wichtig. Mit deinem Umfeld redest, finde ich richtig giftig. Wer, was, du bist Geschäftsführer? Juckt alte David Grabbed, Brüder. Ist nicht mein Problem, wenn niemand deinen Sound lässt. Egal ob Mensch oder Rapper, du kriegst keine Props. Und Frauen hast eine ganz spezielle Wirkung. Ja, eine speziell schlechte Wirkung. Nicht mal tut dich prätschen. Lieblos in der Tasche und ein Fusch in deiner Fesse. Hallo, sorry, was tust du so dem Glotzen? Kommst du mir in die Nähe, dann tun ich dich verboxen. Nein, Spass, mach ich nicht. Ich habe immerhin noch ein kleines bisschen Ehr. Mit dir diskutieren ist mir nur leer. Mein Glas ist wie dein Kopf leer. Nehmt es mit Humor, gebt mal viel Ruhe. Dass wir uns mit Wörtern slappen, gehört zum Game dazu. Jetzt mach ich die Kiste zu, ich hab wirklich Besseres zu. Ach komm, blass mir doch in die Schuhe. Danke, das hat ich dir gerade vorher gegeben. Oh mein Gott, Schatz. Ich habe so Gänsehaut. What the fuck? Danke. Hey, danke nochmal an euch, dass ihr das organisiert habt. I love it. Hey. Slay! Danke, Kira! Danke, Kira. Kira ist übrigens auch eine der MitgründerInnen von dem Ganzen. Also letztes Jahr war Kira noch mit in der Reimstunde und mit im Finta Cypher Organisationskomitee gewesen. Und jetzt am Mike. Oh mein Gott! Ja, hey, willst du noch etwas verlieren? Oder hören wir deinen Wunschsong? Hey, nein, ich würde einfach. Kann ich würde nochmal Danke sagen. Full Circle Moment. In diesem Studio anfangen, Reimstunde machen und in diesem Studio zum ersten Mal richtig rappen. Das ist schon geil. Ja, Mann. Schon geil, ja, Mann. Schon geil. Ja. Dann schon der Film.